Also wir sind seit 2008 hier und als wir damals ankamen, Thomas Keller und ich, war schon die Rede von dem Umbau des Kopfbaus und von der Belebung quasi der zweiten Hälfte des Areals. Damit ist ja das Gebäude verbunden, vor allem auch da mit dem Argument, dass das Gebäude öffentlich gemacht wird. Und insofern ist das für uns natürlich jetzt, wäre das ein Riesenschritt, auch nach dem Prozess, den wir die 8 Jahre lang erlebt haben, angefangen auch jetzt ganz konkret, was den Kopfbau-Umbau betrifft, von den allerersten Workshops, die hier im Parterre stattgefunden haben, mit einigen Künstlern, Kulturschaffenden Basels, wo darüber nachgedacht wurde, wie kann dieses Gebäude nutzbar sein für die Anlieger des Areals, aber auch darüber hinaus in einer kulturellen und auch soziokulturellen Nutzung. Und insofern ist das für uns jetzt schon ein wichtiger Schritt, wenn es zum Startschuss kommt für den Umbau.